Riesige Höhlensysteme, kilometertief unter der Erde, in denen es trotzdem nicht komplett dunkel ist und in denen Völker richtig große Städte bauen. Das Underdark ist in Dungeons & Dragons die Heimat des Bösen und Kampagnen dort sind echt kein Spaziergang. Aber wir zeigen euch heute, wie lebensfeindlich das Underdark tatsächlich wäre. Tag zusammen, Jack Pop hier. Dungeons & Dragons ist für mich echt so ein Phänomen. Seit fast 50 Jahren wird das gespielt, mit Zettel und Stift als Pen and Paper. Ob das jetzt hier in der realen Welt ist oder bei den Nerds. Just never played Dungeons & Dragons with girls before. Oh, don't worry, sweetie. No one has. Oder halt bei den coolen Kids. Special Hydra! Fireball, the son of a bitch. Wie ist das bei euch? Kennt ihr Dungeons & Dragons? Habt ihr es vielleicht schon mal gespielt? Und wenn ja, mit welchem Charakter? Schreibt mir das doch mal in die Kommentare. Denken wir bei einem Drink drüber nach? Super Idee. Wir steigen jetzt auf jeden Fall richtig tief ein ins Thema, also kilometertief unter die Erde. Und was uns dort im Underdark erwartet, das erzählt uns jetzt Michael von den Rocket Beans. Das Underdark ist ein riesiges Labyrinth aus Höhlen und Gängen, welches unter den vergessenen Reichen liegt und ist generell eine Ansammlung von ziemlich wilden und weirden Dingen, grausigen Kreaturen und es wird nochmal eingeteilt in 3 verschiedene Bereiche, nämlich einmal das Upper Dark, das geht bis zu ungefähr 5 Kilometer Tiefe, dann kommt das Middle Dark, das geht bis zu 16 Kilometer Tiefe und alles was da drunter ist, ist das Lower Dark und je tiefer man kommt, desto gefährlicher und desto weirder wird es allgemein. Alles klar? Danke Michael. 16 Kilometer tief unter der Erde. Holy shit! Also das, was wir als Menschheit bislang als tiefste Stelle hinbekommen haben, sind 12 Kilometer. Und das ist ein Bohrloch in Russland. Also nicht mal ein Höhlensystem, sondern halt nur so eine Bohrung. Also ich bin ziemlich gespannt, was wir über die Region unterhalb der Erdoberfläche alles so wissen. Und Expertise in diesem Bereich gibt es heute von einer guten Bekannten von mir, nämlich von Geologin Sophie Erhardt. Sophie hat Geowissenschaften an der Uni Bremen studiert und dann im Bereich Hydrogeologie promoviert. Das Underdark betritt sie gar nicht erst. Privat sucht sie nämlich lieber den Ausweg aus Escape Rooms. Sophie, schön, dass du da bist. Danke für die Einladung. Du bist ja heute nicht nur da, um uns was über Dungeons & Dragons zu erzählen, sondern du sollst auch noch so ein bisschen mit diesem Klischee aufräumen, was wir von Geologinnen und Geologen haben. Zum Beispiel aus Big Bang Theory. I'm gonna go turn on some rock music. That's a geology joke. Bert's a geologist. And a joker. Wie findest du die Szene? Ich find's lustig. Ja, ich auch. Okay, aber wir reden ja nicht über Big Bang Theory, wir reden über Dungeons & Dragons und das Underdark. Da ist natürlich an erster Stelle mal wichtig, woher haben wir denn unsere Erkenntnisse übers Erdinnere? Das ist ein total spannendes Thema. Ist ein bisschen so wie bei der Tiefsee. Wir wissen auf jeden Fall mehr Dinge nicht, als wir wissen. Du hast vorhin schon diese Bohrung angesprochen, 12 Kilometer Tiefe. Klingt jetzt erstmal nicht so viel, aber ist technisch gesehen einfach schon krass. Ja, und ich habe auch gelesen, die haben über 20 Jahre gebraucht, um überhaupt so tief zu kommen. Da musste einmal die komplette Bohranlage gewechselt werden. Also da muss man ja auch ein bisschen mit Materialien rumexperimentieren, oder? Das stimmt, das Hauptproblem ist halt die Temperatur. In der Tiefe sind dann ungefähr 180 bis 200 Grad Celsius. Und das hat einfach das Material an die Grenze seiner Leistungsfähigkeit gebracht. Alter, das ist echt viel. 180 Grad in nur 12 Kilometern Tiefe. Also dann können wir hier fürs Underdark auf jeden Fall festhalten, solche Eiswelten oder großen Wasserflächen, die wir dort sehen, das ist ja dann Quatsch, oder? Ja, absolut unrealistisch. Okay, was ich mich jetzt aber frage, wenn die tiefste Bohrung 12 Kilometer tief ist, ja, woher haben wir denn die ganzen Informationen über das Erdinnere? Ne? Also wir wissen ja irgendwie noch aus der Schule, die Erde ist so schalenförmig aufgebaut, Erdkern, Erdmantel, Erdkruste und das alles hat gewisse physikalische Eigenschaften. Woher weiß man das? Ja, das meiste, was wir über das Erdinnere wissen, wissen wir über indirekte Methoden. Zum Beispiel, wenn wir Erdbeben auswerten. Über die Wellen, die dann quasi ausgesendet werden und zurückkommen? Das stimmt, genau. Du kennst wahrscheinlich diese horizontale Ausbreitung von Erdbebenwellen, aber das Ganze verläuft auch quer ins Erdinnere. Und je nachdem, welches Material diese Wellen durchqueren, haben die unterschiedliche Geschwindigkeiten. Wenn wir jetzt ein sehr dichtes Material haben, laufen die Wellen schneller und wenn wir jetzt ein weniger dichtes haben, laufen die langsamer. Und wenn wir dann an verschiedenen Stellen auf der Erde mit Seismographen diese Wellen messen und diese Ankunftsgeschwindigkeiten der Wellen, können wir dann also sagen, was für Material im Erdinneren durchquert wurde und können somit auch Rückschlüsse aufs Erdinnere ziehen. Und daher wissen wir, dass die Erde schalenförmig aufgebaut ist. Dann lass mal bei dem Schalenmodell bleiben. Wenn wir das jetzt aufs Underdark beziehen, dann sind wir von der Tiefe her, 16 Kilometer, ja noch in der Erdkruste. Über Temperatur haben wir jetzt schon gesprochen, aber was wissen wir denn noch über die Gegebenheiten in der Tiefe? Naja, du kannst dir ja vorstellen, dass der Druck auch immer weiter steigt, je tiefer wir gehen. Das kennt ja jeder schon vom Tauchen im Schwimmbad.
Und je tiefer du gehst, desto mehr Material an Gestein und was da oben alles liegt, ist natürlich auch über dir. Das heißt, so tief hätte man viele hundert Male den Druck über sich und an sich, wie auf Meereshöhe wäre. Ja, und dann ist es schwer vorstellbar, dass es da irgendwie Hohlräume gibt oder Höhlensysteme, die stabil halten, so wie wir es bei Dungeons & Dragons sehen. Also Höhlen, wie wir sie kennen, sind meistens nur oberflächennah. Und die tiefste Höhle, die bisher bekannt ist, liegt in Vietnam und die geht gerade mal 500 Meter ins Erdinnere. Dass so eine Höhle überhaupt entsteht, dafür haben wir meist Karstgebiete oder Salzstöcke, wo dann lösliche Stoffe mit Hilfe von Wasser weggelöst werden und abtransportiert werden. Dafür brauchen wir aber erstens natürlich Wasser, was bis dorthin kommt, und zweitens, das Wasser muss auch den Stoff abtransportieren. Bei den Temperaturen, die wir besprochen haben, ist das nicht möglich. Genau. Und halt der Druck. Da passiert so viel Metamorphes mit dem Gestein, das wird gepresst, verfaltet, verschoben. Und da ist an Hohlraum einfach in keinster Weise zu denken. Okay, krass. Dann können wir hier aber festhalten, also mit der Tiefe hat Dungeons & Dragons ein bisschen übertrieben. Es sei denn natürlich, der Planet, auf dem das Underdark liegt, ist jetzt irgendwie komplett anders aufgebaut als unser Planet, aber das sieht halt auch nicht so aus. Der hat auch einen Äquatorumfang von ungefähr 40.000 Kilometern. Er ist von seinem Stern aus gesehen auch der dritte Planet. Er hat auch einen Mond und wir sehen in den Darstellungen teilweise auch so Magma, Flüsse. Also das heißt, da würde es ja auch noch mal heißer sein mit dem flüssigen Gestein. Genau, Magma hat so ungefähr 700 Grad Celsius und das würde natürlich auch ordentlich Hitze abstrahlen. Ja, schön angenehme Temperaturen zum Leben. Also das haut nicht hin. Das Underdark müsste sehr viel weiter an der Oberfläche liegen. Aber wenn das so wäre, was wäre dann mit den ganzen anderen Dingen, die wir da erzählt bekommen? Jetzt würde man natürlich denken, dass es so tief unter der Erde ziemlich dunkel ist, aber die Tunnel des Underdark werden erleuchtet von Magie oder auch von riesigen Pilzen, die Nightlights genannt werden. Die sind biolumineszierend, leuchten also aus sich heraus und können bis zu 3 Meter hoch werden. Sophie, biolumineszierende Lebewesen, ohne dir zu nahe treten zu wollen, ist nicht ganz deine Expertise als Geologin. Nee, das stimmt. Aber ich weiß zumindest, dass es Insekten machen, die Glühwürmchen oder super viele Fische in der Tiefsee. Ja, und auch so Quallen und so, ne? Ich finde es auf jeden Fall mega cool und wollte deswegen unbedingt mehr dazu erfahren. Deswegen habe ich mal nachgefragt beim Deutschen Zentrum für integrative Biodiversitätsforschung und dort bei Anton Popatow. Well, hey Jack, humans invented the light bulb less than 200 years ago. But nature has been incorporating light into many species for dozens of millions of years. For various reasons, to attract prey, to look for partners, for camouflage, for communication as a deterrent. Bioluminescent species exist in almost all kingdoms. There are even over 100 species that are known to be bioluminescent in fungal kingdom. The examples include the honey-colored Armillaria melea or luminous jack-o'-lantern mushrooms. The way some fungi light up even has its own name called foxfire. The light is produced in an oxidation reaction between the substance called luciferin and luciferase, which is enzyme that oxidizes this substance. So basically this is a chemical reaction which results in energy release in the form of light. And the mushroom glows. Das ist schon ziemlich cool, oder? Aber ich sag mal so, damit so ein Pilz jetzt riesige Höhlensysteme beleuchten kann, muss der natürlich auch entsprechend groß sein. Bei Dungeons & Dragons erreichen die teilweise bis zu 3 Meter Größe. Das gibt es so in der Realität nicht, hat mir Anton erzählt. Aber es gibt den Riesenbovisten und der kommt zumindest in die Richtung. Der kann nämlich in einem gut ausgewachsenen Stadium tatsächlich so einen Durchmesser von gut einem Meter erreichen. Und das ist schon ordentlich. Und man muss dazu auch sagen, das, was man sieht, also das an der Oberfläche, das ist ja der kleinste Teil des Pilzes, dieser Fruchtkörper. Das, was wirklich richtig groß ist, ist das Mycelium, was unter der Erde ist. Und deswegen ist das größte Lebewesen, das wir hier auf der Erde kennen, auch tatsächlich ein Pilz. Nämlich ein dunkler Hallimasch, den man in einem Nationalpark in Oregon gefunden hat. Der erstreckt sich dort auf einer Fläche von 9 Quadratkilometern. Das sind ungefähr 1200 Fußballfelder oder 560.000 nebeneinander stehende ausgewachsene Elefanten oder halt ein paar Milliarden Pen-and-Paper-Bleistifte. Auf jeden Fall unfassbar groß. Und das Coole ist, Anton hat mir erzählt, dass man unter Laborbedingungen herausgefunden hat, dass einige Hallimascharten tatsächlich ein leuchtendes Mycelium haben. Also wenn wir uns das jetzt mal auf 9 Quadratkilometer Fläche vorstellen wollen, dann können wir uns auch vorstellen, dass das Underdark richtig schön hell erleuchtet wäre. Es gibt aber eine wichtige Voraussetzung. Anton hat ja vorhin erzählt, dass dieses Leuchten durch Oxidation entsteht. Das heißt, wir bräuchten in jedem Fall Sauerstoff, damit das was wird. Und
generell kann Sauerstoff jetzt auch nicht verkehrt sein, wenn wir Leben im Underdark haben wollen. Deswegen lasst uns doch jetzt mal schauen, wie es mit diesem wichtigen Element so tief unter der Erde aussieht. Im Underdark leben natürlich zum einen ganz normale Tiere, wie zum Beispiel Salamander, Spinnen, Ratten und allerhand Ungetier. Aber natürlich auch ganz normale Zivilisationen, ganz normale Völker, wie zum Beispiel die Drow, Zwerge, allerhand Goblin-Stämme und Orks. Und die leben teilweise sogar in ziemlich großen Städten, wie zum Beispiel Menzoberranzan, die Stadt der Spinnen, oder Grekelstowe, die Stadt der Klingen. Ja, das ist die Frage nach Leben in der Tiefe. Und eigentlich haben wir ja so große Höhlensysteme, unterirdische Welten vorhin schon abgewählt. Jetzt ist es bei D&D ja so, es ist eine magische Welt, es gibt eine magische Strahlung, die eben doch dieses Leben unterhalb der Oberfläche möglich macht. Die gibt es bei uns im echten Leben nicht. Heißt das, dass grundsätzlich Leben in der Tiefe so ein bisschen ausgeschlossen ist? Naja, da frage ich jetzt dich, was bräuchten wir denn für Leben? Sauerstoff haben wir gesagt. Ich würde sagen, Wasser brauchen wir trotzdem. Und irgendeine Energiequelle, irgendeine Form von Energie. Da habe ich schon mal gute Neuigkeiten für dich. Also Sauerstoff gibt es auf jeden Fall. Man weiß, dass die Hälfte der Erdkruste aus Sauerstoff besteht, aber der ist halt nicht frei verfügbar, sondern fest gebunden. Also fest in Mineralgittern gebunden, in Silikaten zum Beispiel. Wir bräuchten also erstmal einen Prozess oder eine Technik, der diesen Sauerstoff verfügbar macht. Ähnlich ist das mit dem Wasser, was du angesprochen hast. Auch dieses Wasser ist im Gestein gespeichert. Und da gab es jetzt letztes Jahr eine spannende Studie von der Uni Frankfurt. Die haben einen Diamant aus Botswana untersucht und konnten damit nachweisen, dass selbst in 600 Kilometern Tiefe immer noch Wasser verfügbar ist. Und das sind richtig beträchtliche Mengen, die dort sind. Und vorher wurde es nur vermutet, jetzt hat man letztes Jahr den Beweis gefunden, dass also mit dem Abtauchen von Platten auch Ozeanwasser bis ins Erdinnere kommt. Wow. Und die hohe Temperatur, die sorgt dann auch nicht dafür, dass dieses Wasser irgendwie rausgelöst wird? Naja, das ist ja jetzt nicht Wasser in der Form, wie wir es hier kennen, also wie Eis im festen Zustand oder wie Meerwasser als flüssiger Zustand oder als Wasserdampf, sondern es sind halt die Bestandteile von Wasser fest in dieses Kristallgitter mit eingebunden. Aber jetzt, wo du die Temperatur ansprichst, da gibt es tatsächlich noch ein Problem, nämlich für die DNA, also was die Grundlage für alles Leben ist. Weil die auch eine Maximaltemperatur hat? Ja, genau. Bisher geht man davon aus, dass Leben nur bis 150 Grad Celsius möglich ist, weil danach die DNA so schnell zerfällt, dass kein Reparatursystem mehr, was uns bis jetzt bekannt ist, damit überhaupt klarkommen könnte. Okay, aber das würde ja auch heißen, dass bis zu einer Tiefe von so Temperaturen um die 150 Grad Leben nicht grundsätzlich ausgeschlossen ist. Auf jeden Fall, und das ist auch ziemlich beeindruckend und krass. Man hat gefunden, dass in 5 bis 10 Kilometern Tiefe immer noch richtig viel lebt und vielleicht sogar dort mehr Leben sein könnte als oberirdisch. Wow. Okay, aber ich nehme mal an, das sind keine Gnome oder Riesen oder andere D&D-Kreaturen. Nee, viel kleiner, nämlich unzählige Bakterien oder andere Mikroben im Gestein. Okay, das finde ich schon ziemlich beeindruckend. Jetzt haben wir ja auch über Energie gesprochen. Wo beziehen die her? Also da ist ja kein Sonnenlicht da, es gibt auch keine magische Strahlung. Also wo haben die ihre Energie her? Die benutzen halt die chemischen Substanzen, die im Gestein vorkommen, also Wasserstoff, Methan oder Metalle. Und einige ernähren sich sozusagen auch von der Radioaktivität des umliegenden Gesteins. Es ist total irre. Also kilometertief unter der Erde gibt es kleine Lebewesen, die sich von Radioaktivität ernähren, was ja dann auch irgendwie wieder eine Form von magischer Strahlung ist. Könnte man so sagen eigentlich. Aber ich muss auch zugeben, die verbrauchen halt viel weniger Energie. An der Erdoberfläche geht es viel um Wachstum und Vermehrung, aber im Erdinneren geht es eigentlich fast nur ums Existieren. Man weiß nicht mal, ob die sich überhaupt vermehren und weiterteilen. Ganz viele Sachen sind dazu noch unbekannt, aber natürlich ist das ein super spannendes Thema. Okay, aber dann können wir ja hier schon mal festhalten, Leben, das kilometertief im Erdinneren stattfindet, das gibt es tatsächlich, nur halt nicht so komplex, wie wir es jetzt bei Dungeons & Dragons mitbekommen. Aber wenn wir das Underdark einfach ein bisschen weiter an die Erdoberfläche bringen, dann könnten wir riesige Flächen mit biolumineszierenden Pilzen ausstatten und dann steht auch waghalsigen Kampagnen nichts mehr im Weg. Sophie, 1000 Dank fürs Erklären, dass du dich auf dieses Abenteuer mit uns eingelassen hast. Hat Spaß gemacht. Danke müssen wir natürlich auch noch sagen an Anton, der uns die Welt der leuchtenden Pilze näher gebracht hat. Und natürlich auch an Michael von den Rocket Beans fürs Erklären des Underdarks. Flitzt doch mal bitte rüber zu denen auf den Kanal und lasst ein bisschen Liebe von uns da. Mich würde natürlich noch interessieren, wie hat euch diese Folge gefallen und wollt ihr euch den D&D-Film im Kino anschauen? Schreibt das doch mal in die Kommentare und vergesst bitte auf gar keinen Fall, diesen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu drücken. Dann sehen wir uns ganz bald wieder. Tschüssi! Tschüss.
Pilzsuppe jetzt. Noch mehr D&D-Content gibt's hier oben bei den Rocket Beans. Und wenn ihr jetzt Bock auf noch mehr Science-Checks habt, dann schaut doch mal hier unten vorbei. Da haben wir einen Mindflayer erklärt.